und herzlich willkommen zurück zu meinem neuen reaktionsvideo auf meinem kanal cat incredible und ja jetzt ist das zweite zeit was ich mir mache und zwar gucke ich mir mc steuer mit theodora an genau ich habe vorhin candy angeschaut war eine richtig bunte nummer geilen beat dieses lied heißt volime volime ist auf dem idj videos kanal ich dachte es wird auf ihren kanal hochgeladen aber anscheinend nicht aber egal dieses lied hat irgendwie mehr klicks und mehr likes daher bin ich gespannt ich glaube dann wohl dass es besser angekommen ist fangen wir mal an volime volime liebt mich wie lapsusband und mini starke ein lied hatte naja gut fangen wir mal an bin gespannt die auswitzen hier richtig geil aus passt auch gut zusammen also vom sound her ist das ist richtig was anderes als candy gefällt mir ist ein bisschen ruhiger gehalten öh die sind die sind die sind die sind die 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 haben hier auch so oft so Partnerlooks und so richtig süß gemacht, finde ich. Ich finde auch dieser Hook-Teil, das ist schon richtig so eingängig, also man kann es gut merken, oh, wie ein Charakter. Oh, das sieht gerne aus, dieser Style, das kühle Bild. Ja, schön. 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 Ja. Ja, schön. Und genau. Also ich hoffe, Dankeschön fürs Zuschauen. Stay safe. Stay healthy. Widemos. Ciao. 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 Ciao.